أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا Die Übersetzung dieses Verses lautet: O, die ihr glaubt, seid standhaft in Allahs Sache, bezeugend in Gerechtigkeit, auch wenn ihr gegen eure Eltern oder gegen eure Verwandte eine Zeugenaussage machen müsst oder gegen jemand anderen, sollt ihr dies tun. Ihr sollt Gerechtigkeit üben und nicht ungerecht sein. Und wenn ihr eure Aussage vermischt, dann ist Allah wohlkundig dessen, was ihr tut. Wir rufen die Welt dazu auf, dass die Lösung der Probleme der Welt in den islamischen Lehren liegt. Dafür präsentieren wir die Lehre des Heiligen Koran. Und während meines Besuches in Kanada fragte mich ein Journalist, welche Lösungen Sie für die Probleme der heutigen Zeit denn vorschlagen. Ich antwortete ihm, dass ihr die
Mächte der Welt denken, dass sie bemüht sind, die Probleme der Welt zu lösen und Frieden in der Welt zu schaffen und gegen Extremismus vorzugehen. Und ihr habt alles getan, was ihr dafür tun konntet. Aber die Probleme sind nicht gelöst, sondern sind genau so, wie sie vorher waren. Wenn es irgendwo eine Besserung gibt, dann sehen wir anderswo ein anderes Feuer. Und wenn man versucht, das zu löschen, dann sehen wir, dass an der ersten Stelle wieder Unfrieden gestiftet wird und ausbricht. Alle weltlichen Versuche, um diesen Unfrieden zu lösen, wurden aufgebraucht. Nur ein Versuch ist übrig geblieben, nämlich die Lehre des Islams zu implementieren und die Probleme gemäß dem Islam zu lösen. Die Menschen sind dann zwar ruhig, aber wir sollten auch sehen, dass unglücklicherweise auch die muslimischen Länder zwar den Islam ausrufen, aber die Lehre, die Allah ihnen gegeben hat und das, was der Islam wirklich wünscht und was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns vorgelebt hat, das wird nicht umgesetzt und es wird gar nicht der Versuch unternommen, dies umzusetzen. Die Folge ist, dass heute die muslimischen Länder es sind, die am meisten in Unfrieden verwickelt sind. Welche Unglückseligkeit könnte denn größer sein als diese? Bisher hat ein Journalist mir zwar nicht direkt gesagt, warum die islamischen Länder sich erst nicht reformieren, wenn es die Lösung ist, aber sicherlich können diese Fragen und werden diese Fragen in den Köpfen vorhanden sein. Deswegen beziehe ich mich in den Reden, die ich vor diesen Menschen halte, zuerst auf den Zustand der Muslime und erkläre diesen Menschen und den westlichen Menschen erst danach, was sie tun. Und in den Interviews mit den Journalisten sage ich auch, dass das Nichtbefolgen der Muslime dazu führt, dass und ein Beweis dafür ist, dass der Islam und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam recht haben, denn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte bereits vorhergesagt, dass das der Zustand der Muslime sein würde, dass sie also die Lehren des Islams vergessen werden und ihre egoistischen Ziele ihre Prioritäten sein würden. Wenn dieser Zustand vorherrscht, wird sein wahrer Geliebter erscheinen, der auch im Heiligen Koran erwähnt ist und dessen Zeichen auch der Heilige Koran erwähnt hat. Und auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat über diese Zeichen sehr ausführlich gesprochen. Für einen Ahmadi-Muslim ist es also wichtig, dass er sich nicht besorgt zeigt, sondern er kann sich sogar freuen und es ist eine Sicherheit vorhanden, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Zustand der Muslime beschreibend und vor allem den Zustand der Gelehrten der Muslime beschreibend prophezeit hatte. Das alles ist in Erfüllung gegangen, diese Prophezeiung ist in Erfüllung gegangen und wir sind Zeugen davon geworden. Und auch die Nicht-Ahmadi-Muslime sagen dies nun, vor allem über ihre Gelehrten Ulema. Sie zeigen mit dem Finger zu ihnen, auch wenn diese Stimmen noch ruhig sind. Aber wir Ahmadi-Muslime sind sehr glücklich
dass wir auch den zweiten Teil der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam selbst erfüllen und den wahren Geliebten Allahs und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, den Feist Messias sallallahu alaihi wasallam, an ihn glauben. Wir sind Menschen, die zu den Menschen gehören, die an ihn geglaubt haben, an den Messias, durch den der Islam, die zweite Ära des Islams eingeläutet wurde. Aber reicht das bloß aus dafür, dass wir unserem Ziel näher kommen? Das ist eine Frage, die ein jeder von uns untersuchen muss. Dieser Vers, den ich rezitiert habe, in diesem Vers, ich habe in vielen Reden, die ich vor den fremden Menschen gehalten habe, diesen Vers zitiert. Und ich sage Ihnen, dass der Islam, wenn er über Gerechtigkeit spricht und über die Etablierung von Recht und Ordnung und Gerechtigkeit, dann hat er uns auch eine Messlatte gegeben, die in diesem Vers vorhanden ist. Und viele Menschen sind auch sehr beeindruckt davon und reden auch darüber in ihren Kommentaren. Aber unsere Aufgabe besteht nicht nur darin, andere zu beeindrucken mit unserem Wissen, um die Mission des verheißenen Messias al-Islam voranzubringen, müssen wir die Gebote des heiligen Koran auch in die Tat umsetzen und durch unsere Taten ein Vorbild zeigen. Wir besitzen keine Regierung, keine Macht, dass wir auf Regierungsebene diese Gebote implementieren würden. Die Zeit, inshallah, wird kommen, dann werden diese Vorbilder auch auf höchster Ebene gezeigt werden. Aber zu dieser Zeit sollten wir in unserer Jamaat und auf gesellschaftlicher Ebene diese Vorbilder zeigen. Die Welt kann uns fragen, dass ihr zwar keine Regierungsmacht besitzt, aber ihr habt ein Jamati-Nizam. Ihr seid eine Gemeinde, eine Jamaat, und ihr sagt und gebt vor, dass ihr einem Führer folgt. Und ihr habt miteinander zu tun und auch mit anderen Menschen zu tun, was Handelsbeziehungen und andere Beziehungen angeht. Seid ihr gerecht? Werdet ihr eurer Messlatte der Gerechtigkeit gerecht? Und handelt ihr, wenn ihr in verschiedenen Angelegenheiten miteinander verkehrt, danach? Allah hat in diesem Vers das Wort Qist verwendet und auf der anderen Seite Adl. Und das bedeutet vollkommene Gerechtigkeit ohne Unterschied, hohe moralische Werte und frei von jeder Art von Parteilichkeit und ohne Partei zu ergreifen, zu handeln. Jeder von uns muss nun betrachten, ob wir diese Dinge vor Augen haben und unsere Beziehungen und Angelegenheiten gemäß dieser Lehre umsetzen. Sind wir bereit, gegen uns selbst auszusagen? Haben wir dieses Niveau, dass wir bereit sind, gegen unsere Eltern auszusagen, um diesem Maßstab gerecht zu werden? Sind wir bereit, auch gegen unsere Nahen und Verwandten auszusagen? Hier sind in erster Linie die Kinder gemeint. Sind wir bereit, diesem Maßstab gerecht zu werden und unsere eigenen Interessen zu unterdrücken
Und können wir denn auch mit unseren Taten zeigen, dass wir dies tun? Das alles sind Dinge, die nicht von geringer Bedeutung sind. Und in dieser Zeit hat der wahre Geliebte des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, der verheißene Messias, sallallahu alaihi wasallam, auch uns gezeigt, wie das funktioniert. Als sein Vater ein Fürst von Qadian war und es mit anderen ein Gerichtsverfahren gegen andere gab, und in diesem Verfahren hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam mit Wahrheit ausgesagt und in Kauf genommen, dass gegen die Familie entschieden wurde. Und obwohl die anderen wussten, dass er ein Teil dieser Familie ist, und trotzdem sagte die Gegenpartei, dass gemäß der Aussage des verheißenen Messias entschieden werden soll, er soll als Zeuge geladen werden, weil sie wussten, dass er die Wahrheit sagen wird, und er bezeugte die Wahrheit, die für die anderen sprach. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam wollte dieses Niveau auch unter seinen Anhängern sehen, denn er wollte eine solche Jamaat gründen, die den Geboten des heiligen Koran folgt, dessen rechtschaffene Werke und das Niveau der Rechtschaffenheit hoch sein soll. Deswegen hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass wir die Herrschaft des heiligen Koran akzeptieren müssen, und das hat er zu einem Bestandteil der Bedingungen des Bets, des Treueeids gemacht. Im heiligen Koran sagt Allah an einer anderen Stelle: وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt darüber: Die Feindseligkeit eines Volkes soll euch nicht daran hindern und aufhalten, Gerechtigkeit zu üben. Ihr sollt immer gerecht sein, denn Taqwa, also Rechtschaffenheit und Gottesfurcht, liegt darin. Dann sagte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam: Ich sage die Wahrheit, den Feind, die Rechte des Feindes einzuhalten, ist sehr schwierig, und seine eigenen Rechte statt seine eigenen Rechte auf die Rechte des Feindes zu achten, ist eine Aufgabe großartiger Menschen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt: Die meisten Menschen lieben vielleicht andere Menschen und auch ihre Feinde und behandeln sie gut, aber sie unterdrücken ihre Rechte. Ein Bruder liebt seinen anderen Bruder, aber im Gewand der Liebe missachtet er seine Rechte. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam wünscht von den Mitgliedern seiner Jamaat, dass ihr Niveau sehr hoch sein sollte und dass sie eine solche Lebensweise an den Tag legen sollten, die gemäß der Lehren des heiligen Koran ist. Solche Menschen, die ungerecht sind und die Rechte nicht einhalten, sollen nicht darunter sein. Und wenn sie die Möglichkeit bekommen zu entscheiden, dann soll diese Entscheidung über die Verwandtschaftsbande stehen, auch wenn man sich dabei selber Schaden zufügt oder den Eltern oder den nahen Verwandten, Kindern. Trotzdem sollte man Gerechtigkeit üben. Wenn wir dieses Vorbild zeigen, dann können wir auch der Welt sagen, dass wir es sind, heute, die in uns diese Veränderung hervorgerufen haben und der Lehre des Islams folgen und auch den Feind mit Gerechtigkeit behandeln und dass wir Wahrheit bezeugen
auch wenn dies gegen uns und gegen unsere Eltern oder gegen unsere Kinder ist oder gegen andere Verwandte. Dieses Vorbild zeigen wir, damit in Zukunft die Welt Rechtleitung davon enthält, weil wir die Welt recht leiten müssen. Wenn das aber nicht die Vorbilder sind, dann missachten wir die Rechte Allahs und üben keine Gerechtigkeit. Deswegen sollte jeder Ahmadi, und ich möchte sagen, jeder Amtsinhaber vor allem, sollte dies überprüfen, inwiefern sie ihre Treueeide wahren und gerecht bleiben und jenes Niveau an Gerechtigkeit üben, dass alle ihre Entscheidungen auf Gerechtigkeit basieren. Ich war in Kanada und auch dort habe ich Amtsinhaber oder einige Menschen, die zwar kein Amt hatten, aber die verschiedene Dienste hatten. Es gibt Menschen, die sich beschweren, dass sie nicht gerecht handeln. Einige entscheiden für ihre Verwandten oder es ist richtig, dass irgendwie für eine Partei entschieden wird und gegen eine andere Partei entschieden wird. Aber beide Parteien sollten sich nicht beschweren können, dass ihnen nicht zugehört wurde. Man muss beiden Parteien zuhören und dann gemäß der Vernunft entscheiden. Unter diesen Angelegenheiten gibt es, wo man mit Menschen zu tun hat, gibt es die Shoba der Qaza, die damit zu tun haben, die Streitereien der Leute untereinander entscheiden. Dann Shoba Umur Amma hat auch damit zu tun in gewisser Weise. Dann die Shoba Tarbiyat hat damit zu tun und das Islahi-Komitee hat auch die Aufgabe. Dann gibt es auch Kommissionen, die gemacht werden, um zu überprüfen. Auch manchmal haben sie diese Verantwortung. Und auch die Kommission hört sich die Aussagen der Parteien an. Jede Shoba hat die Aufgabe, bei ihrer Entscheidung alle ihre Fähigkeiten zu überprüfen, alles richtig zu durchleuchten und jede einzelne Feinheit zu betrachten und dann zu entscheiden. Sie sollten beten und bevor sie eine Entscheidung treffen, dass allein die Kraft gibt, die richtige Entscheidung zu treffen. Sie sollten immer beten vor jeder Entscheidung. Es gibt auch solche Menschen, die sagen, wir verrichten Nafl, bevor wir eine Entscheidung treffen. Es gibt aber auch solche, die manchmal schludrig arbeiten und unordentlich arbeiten und dann Entscheidungen treffen oder Partei ergreifen und Entscheidungen treffen. Genauso bei dem Umgang mit Menschen ist auch die Shoba Generalsekretär wichtig. Der Generalsekretär und die Leute, die in seinem Büro arbeiten, jeder Mitarbeiter hat die Aufgabe, jeden Menschen mit Respekt zu behandeln. Nicht, dass sie Leute, die sie mögen und Freunde, dass sie anders behandeln und solche, die sie nicht kennen oder mit denen sie nicht gut auskommen, dass sie mit denen anders umgehen. Und das zu überwachen, müssen auch andere Shobajat müssen dies überwachen. Alle, die mit Menschen zu tun haben, dass jeder Mitarbeiter und Helfer mit Gerechtigkeit mit den Menschen umgeht. Das sind Treuhandschaften, die den Dienern übergeben wurden. Und
wenn man jemandem eine Arbeit gibt, egal ob man sein Versprechen einnimmt oder nicht, dass er seine Arbeit mit allen seinen Fähigkeiten Gerechtigkeit üben wird. Jemand, der eine Verantwortung übernimmt, der eine Aufgabe und Khidmat übernimmt, ist ein Versprechen automatisch, dass er gerecht handeln wird und mit Gerechtigkeit arbeiten wird. Und das ist ein Amanat, eine Treueeid, das nur für Allah erbracht werden sollte. Jeder Gläubige ist verpflichtet, seine Pflichten, seine Aufgaben, die ihm gegeben wurden, mit Gerechtigkeit zu erfüllen. Denn Allah sagt im Heiligen Koran, die Gläubigen sind jene, die ihre Treueeide wahren, aber diejenigen, die nur für Allah arbeiten, die ihre Arbeit nur für Allah tun oder sagen, dass sie für Allah arbeiten, wie sehr müssen sie vorsichtig sein, mehr als ein gewöhnlicher Gläubiger. Ich möchte hier auch sagen, dass man nicht nur denken sollte, dass die zentralen Amtsinhaber hier nur gemeint sind, sondern die Sadran und ihre Amla-Mitglieder sind genauso gemeint, die sich überprüfen müssen, ob sie in Wirklichkeit Gerechtigkeit üben. Und ich rede hier nicht nur über Kanada, auch in Deutschland habe ich diese Beschwerden und auch hier und in einigen anderen Ländern. Sie sollen ihre Verhaltensweisen verbessern, sonst werden sie, statt Gerechtigkeit zu üben, untreu sein. Und Allah sagt, dass er die Untreuen und diejenigen, die ihre Treue nicht wahren, nicht liebt. Statt Lohn für den Dienst zu bekommen, werden sie durch die Ungerechtigkeiten oder durch ihren Hochmut Allahs Zorn auf sich laden. Wenn Fehler passieren, dann sollte man, statt diese Fehler zu vertuschen und Ausreden zu suchen, sollte man Istighfar machen und sich reformieren. Unsere Amtsinhaber sollten sich selbst überprüfen, ob sie dem Prinzip Allahs folgen und alle Maßstäbe der Gerechtigkeit wahren, ob sie ihre Aufgaben mit Gerechtigkeit üben und diejenigen, die mit ihnen zu tun haben, ob auch sie mit ihnen gerecht umgehen. Nur ein Sadr oder Sekretär zu sein oder Amir zu sein, bedeutet nichts. Noch wird dies dazu führen, automatisch, dass man durch ein Amt von Gott vergeben wird. Noch ist das eine Güteerweisung gegenüber Allah oder der Jamaat. Wenn sie ihre Treue so nicht wahren, wie Allah es möchte, und aufrichtig ihre Aufgaben nicht erfüllen, dann bringt dies überhaupt nichts. Sie sollten aufrichtig für Allah arbeiten, jeder Amtsinhaber, und in jeder Entscheidung sollten sie Gerechtigkeit üben. Wenn eine Angelegenheit kommt, die falsch entschieden wurde, dann, wie ich gesagt habe, sollte man seinen Fehler einsehen und diese Entscheidungen wieder richtigstellen. Und sie sollten auch ihre moralischen Werte verbessern
und auch das Gebot Allahs immer vor Augen halten. Waqulu linnasi husna. Ihr sollt mit den Menschen gütig umgehen, mit hohen moralischen Werten umgehen. Wie ich gesagt habe, in jedem Land der Welt sollten die Amtsinhaber sich selbst überprüfen. Ich habe Kanada als Beispiel genannt und das deswegen, weil dort unter den Menschen und unter den Fremden die Jamaat sehr bekannt ist. Und nach meinem Besuch ist diese Bekanntschaft noch größer geworden und wir sind viel stärker ins Fokus gerückt der Menschen. In dieser Hinsicht müssen wir noch mehr an unserem Vorbild arbeiten. Jeder unserer Amtsinhaber, vor allem, aber auch jeder Ahmadi im Allgemeinen, sollte vor der Welt ein Vorbild sein. Wenn es auf der Welt die Bestrebung gibt, Ungerechtigkeit zu üben, dann muss in der Jamaat Gerechtigkeit gezeigt werden und man sollte Vorbilder sehen, die Gerechtigkeit üben. Dann werden die Menschen auf der Welt auch sehen, wie die Jamaat ist. Jedes Individuum ist ein Vorbild. Jeder Ahmadi sollte wissen, dass die Verantwortung nicht nur den Amtsinhabern obliegt. Jeder Ahmadi ist verantwortlich. Es ist seine Verantwortung, dass die gegenseitigen Kontakte verbessert werden, Gerechtigkeit geübt wird und dass man seine Charaktereigenschaften verbessert und dass man im Umgang mit den Menschen nicht Partei ergreift, sondern frei von Parteilichkeit ist, dass man sich nicht irgendwohin bewegt, parteiisch. Die Zeugenaussage eines Ahmadis sollte gerecht sein und mit Wahrheit gemacht werden und ein Beispiel für alle sein. Und die Welt soll sagen, wenn ein Ahmadi eine Zeugenaussage gemacht hat, dann können wir dies nicht herausfordern, denn diese Zeugenaussage ist gerecht und hat die Leiter der Gerechtigkeit erklommen. Wenn wir dies tun, dann können wir in unseren Reden und in unseren Aussagen und in unserem Tabligh die Wahrheit sagen. Sonst werden wir genauso sein wie andere Menschen. Jeder Ahmadi sollte wissen, dass wir unser Bad-Versprechen geleistet haben und gesagt haben, dass wir uns vor jedem Übel beschützen werden. Und wenn man seinem Eid nicht folgt und diesem nicht gerecht wird mit Absicht, dann ist das eine Untreue. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennt als Merkmal eines wahren gläubigen Menschen, dass im Herzen eines Menschen zwischen Iman, also Glaube, und Kufr, also Unglaube, und Wahrhaftigkeit und Lüge, nicht diese beiden Sachen können nicht gleichzeitig im Herzen sein. Genauso können Treue und Untreue nicht gleichzeitig im Herzen sein. Und in einem Hadith heißt es, und jeder Amtsinhaber und jeder Ahmadi sollte dieses Hadith vor Augen führen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, über 3 Angelegenheiten kann der Muslim, das muslimische Herz nicht untreu sein. A. Er ist aufrichtig für die Aufgabe Allahs. Er ist aufrichtig für die Aufgabe für Allah. B. Er wünscht an einem anderen Muslim immer Gutes. Und C. Dass er immer mit den Muslimen zusammenbleibt, mit der Jamaat der Muslime. Wie ich gesagt habe, die Verantwortungen des Glaubens zu erfüllen und gerecht zu sein und mit reiner Absicht dies zu tun. Das ist es, was bedeutet, die Treue Allahs zu wahren.
Genauso muss man auch die Treue gegenüber den Mitmenschen wahren. Wenn jeder von uns Gerechtigkeit übt und die Rechte des anderen einhält, dann würde die Bestrebung nach Rechten zu streben nicht mehr da sein, sondern wir würden automatisch Rechte wahren. Das ist das Kennzeichen, das der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für einen wahren Gläubigen genannt hat. Und jeder Ahmadi sollte wissen, dass man mit der Jamaat der Muslime verbunden bleiben muss. Das führt dazu, dass wir zu wahren Muslimen werden. Es ist alleine die eine Jamaat auf der Welt, die Jamaat Ahmadiyya, Muslima, die ein Beispiel dafür ist. Das ist die Jamaat, die mit einem Namen auf der ganzen Welt bekannt ist. Und es gibt keine solche internationale Jamaat, die auf der ganzen Welt einen Namen trägt. Man sollte sich mit ihr verbinden und ein Teil des Nizam-e-Jamaat sein. Und das führt gemäß der Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dazu, dass wir zu wahren Muslimen werden. Das ist eine Glückseligkeit, zu der jeder Ahmadi nicht genügend dankbar sein kann. Und die wahre Dankbarkeit besteht darin, dass man gehorsam ist zum Nizam-e-Jamaat und zum Khilafat. Möge Allah jedem Ahmadi die Möglichkeit geben, diese Dankbarkeit zu erweisen und ihm die Kraft geben, mit Gerechtigkeit zu agieren. Und mögen wir niemals, wenn irgendwo Zeugenaussagen nötig sind, untreu sein. Jeder Amtsinhaber der Jamaat sollte seine Verantwortung verstehen, sein Versprechen und seine Treue wahren und alle seine Verantwortungen mit Gerechtigkeit erfüllen. Diese schöne Lehre soll auch in unseren Nachkommen erhalten bleiben und dafür sollten wir auch uns bemühen, damit, wenn die Zeit kommt, wir zeigen, dass wir wahre Gerechtigkeit auf der Welt etablieren, jene Gerechtigkeit, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebracht hatte und dessen Vorbild der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und sein wahrer Geliebter in dieser Zeit, der verheißene Messias, uns gezeigt hat. Und das hat er auch von uns erwartet, von den Anhängern. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Nach dem Gebet werde ich einige Janaza-Reib verrichten. Das erste Janaza ist von Adnan Muhammad Kurdiya Sahib aus Halab, Syrien. Er ist im Jahre 2013 entführt worden, dann ermordet worden, Shahid. Im Jahre 1971 ist er in Halab in Syrien geboren. 2003 hat er Khatum Tamazur Sahiba geheiratet. Yasin Sharif Sahib ist der Schwiegervater von ihm. Hat im Jahre 2007 die Jamaat akzeptiert und dann auch seine Kinder. Und seine Tochter Tamazur ist Ahmadi geworden. Und Adnan Sahib hat dann so von Ahmadiyyat erfahren. Aber Adnan Shahid war nicht gebildet und war bei den Maulvis. Und als seine Frau im Jahre 2010 das Bett machte, sagte er aufgrund der Maulvis, wenn du zu Hause MTA schaust oder über Ahmadiyyat redest, dann werde ich dich verlassen und mich scheiden lassen. Sein Schwiegervater, Yasin Sharif Sahib, erklärte ihm gemäß dem Koran und Hadith und er blieb dann immer ruhig. Aber als er zu den Maulvis ging, vergaß er dies. Shahids Schwiegervater sagte, im Jahre 2011 war ich bei ihm zu Hause und ich war mit meiner Tochter, also mit seiner Frau, und rezitierte den Heiligen Koran.
Und Adnan kam von der Arbeit und sagte, lest weiter, denn ich möchte eure Erklärung hören. Wir lasen die Surah Bani Israel, den Vers إِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ إِنْ تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا. Wenn die Ungerechten sagen, ihr folgt einem Menschen, der ein Zauberer ist. Ich sagte zum Adnan, ich sagte zum Adnan, der Koran sagt, diejenigen sind Tyrannen und ungerecht, die dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vorwerfen, er sei ein Zauberer. Aber einige Muslime glauben, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verzaubert wurde. Und obwohl die Ahmadiyya Muslim Jamaat sagt, dass dies falsch ist und man solche Überlieferungen nicht glauben kann, Adnan hob das Telefon und sagte, wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verzaubert? Maulvi Sahib sagte, ja. In Bukhari heißt es, dass er verzaubert wurde. Adnan sagte, ich bin ein einfacher, sündiger Mensch. Aber ich weiß, dass meine nahen Verwandten versucht haben, mich zu verzaubern, aber dies keine Auswirkung auf mich hatte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war der geliebte Prophet Allahs. Wie soll ich glauben, dass er verzaubert wurde? Und er legte auf. Und seine Frau sagt, dass nach diesem Ereignis, einige Tage nach diesem Ereignis, Adnan darüber nachdachte und einmal zu mir sagte, es war mein Wunsch, dass meine Frau eine sehr gute Frau ist und ich habe gesehen, seitdem du die Ahmadiyyat akzeptiert hast, bist du eine sehr aufrichtige, rechtschaffene Frau geworden und du gehst mit mir und mit meinen Kindern und mit meiner Familie viel besser um als früher. Deswegen möchte ich auch in diese Jamaat, in diese gesegnete Jamaat eintreten. Und er machte das Bett. Die Frau des Shahid sagt, dass eine extremistische Organisation, die gegen die Jamaat waren und die sehr Schmerzen hatte deswegen, ich erzählte es Adnan und er sagte, lass sie tun, was sie wollen und rede nicht mit ihnen. Unsere Aufgabe ist für sie zu beten. Am 20. Juni 2013 hatten einige Mitglieder dieser Organisation ihn entführt und nach 2 Monaten erschossen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war 42, 43 Jahre bei der Shahadat und sie sagt, obwohl ich Träume hatte, dass er verstorben ist, dass er ermordet wurde, aber wir hatten keine Nachricht bekommen. Einmal kam ein Feind zu uns und sagte, wartest du noch auf deinen Mann? Er wird nie mehr kommen, denn er wurde ermordet. Wir hatten ihm gesagt, dass er die Ahmadiyyat verlassen soll, aber er sagte immer, nein, ich werde die Ahmadiyyat niemals verlassen, egal ob ich dafür getötet werden sollte. Deswegen ist diese Shahadat zwar alt, aber heute hat man das erst erfahren, deswegen wird die Janaza heute verrichtet. Die Frau des Shahid schreibt, er war ein sehr aufrichtiger Mensch und betete stets, versuchte immer Wusu zu machen und im Wusu zu bleiben. Er war ein liebevoller Vater und ein liebevoller Mann und kümmerte sich um die Erziehung der Kinder und half allen und war immer mit seinen Verwandten gütig, zahlte die Chanda und versuchte immer unter den Ersten zu sein. Sein Schwiegervater sagt, nachdem er die Ahmadiyyat akzeptiert hatte, wurde er ein sehr, sehr aufrichtiger Mensch. Er gab sein Auto den Ahmadis und holte die Ahmadis ab und brachte sie zur Moschee und genauso half er der Lajna mit seinem Auto und die Ahmadis versuchten ihm dafür Miete zu zahlen, aber er nahm dies nicht an. Wenn jemand darauf bestand, dann nahm er nur die Benzinkosten an. Und er sagte, dass Allah ihn gesegnet hat für die Chanda, wegen der Chanda. Und er brachte als Beispiel, dass er ein Auto gekauft hatte mit jemandem zusammen, das er fuhr. Und Allah segnete ihn.
dass er alleine selbstständig dieses Auto gekauft hatte. Eine weitere Verwandte schreibt, dass er seine Verwandten immer sehr gütig behandelte. Und als die Unruhe wuchs und der Krieg kam, konnten wir kein Brot mehr bekommen und das Brot wurde sehr teuer. Adnan Shahid versorgte seine Familie und ging ganz weit weg, um Brot zu holen und gab uns allen Brot. Der Shahid hat eine Tochter und 5 Kinder hinterlassen, 2 Töchter von der ersten Ehefrau und 2 Söhne und eine Tochter von der zweiten. Alle sind nun in Kanada durch die Segnungen Allahs. Das zweite Janaza ist von Bashir Begum Sahiba, Frau von Mansoor Chima Sahib, Darwesh Qadian. Sie ist am 7. November 2016 nach einer kurzen Krankheit im Alter von 93 Jahren verstorben. Im Jahre 1923 ist sie in Pakistan geboren worden, beziehungsweise im pakistanischen Teil von Indien. 1944 heiratete sie Mansoor Ahmed Chima Sahib. Chima Sahib kam, für den Schutz von Qadian machte er Waqf. Und auch sie kam im Jahre 1952 nach Qadian und verbrachte die Zeit als Derwisch. Sie liebte Qadian. Und nach dem Tod ihres Mannes hat sie 36 Jahre mit Geduld verbracht und war eine sehr gottesfürchtige Frau, die den Menschen diente. Und sie ließ niemanden leer ausgehen. Bis ein Jahr vor ihrem Tod fastete sie komplett und las den Heiligen Koran zu Ende. Und auch ihre Kinder ermahnte sie zu rezitieren des Heiligen Koran und für die Einhaltung der Gebote. Sie war eine sehr vorbildliche Frau und erzog ihre Kinder immer sehr gut und behandelte alle sehr gütig und hatte auch viele Wahrträume und hatte ihre Kinder nur immer mit dem Sinn, dem Glauben zu dienen, verheiratet. Sie war Musia und hat 3 Töchter und 5 Söhne hinterlassen. 3 Söhne sind Waqf Zindagi Murabbi. Ein Sohn, Tahir Ahmed Sahib Chima, ist ein Lehrer in der Jamia Ahmadiyya. Ein Sohn, Mubarak Chima Sahib, ist in Charge vom Büro Daftar Ulia und Sekretär Shura von Indien. Möge Allah die Ränge der Verstorbenen erhöhen. Das dritte Janaza Raib ist von Rana Mubarak Ahmed Sahib. Er war aus Lahore und kam danach hierher. Am 5. November 2016 ist er im Alter von 78 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Vater, Rana Muhammad Yaqub Sahib Marhum, hatte aufgrund eines Traumes die Ahmadiyyat akzeptiert und in seiner Familie wurde er deswegen verfolgt und musste sein Haus verlassen. Danach akzeptierte auch seine Mutter die Ahmadiyyat. Rana Sahib war seit der Kindheit immer bemüht, der Jamaat zu dienen. Schon von Anfang an hatte er eine aufrichtige Bindung zum Khilafat. Im Jahre 1967 begann er mit dem Dienst an die Jamaat bis zuletzt. In Lahore und Bahawalpur war er Qaid Majlis und Sekretär Mal und 30 Jahre lang Sadr Jamaat Allama Iqbal Town Lahore.
Und eine lange Zeit war er Sekretär von Zila Lahore, Sekretär Tariqa Jadid und Sekretär Waqf Jadid. Nach seiner Rente machte er Waqf. Er war Repräsentant für Al-Fazl. War ein sehr gütiger Mensch, hatte eine sehr sanfte Stimme, machte viele Gebete, zahlte die Chanda sehr aufrichtig, liebte das Khilafat. In Al-Fazl schrieb er auch Artikel, gute Artikel. Und solange er in Pakistan lebte, schrieb er mir regelmäßig über Informationen, ob jemand krank ist und so weiter. Und bat auch um Dua für andere. Er hat neben Frau 3 Söhne und Töchter und auch Enkel und Enkelinnen hinterlassen. Alle sind hier, möge Allah seine Ränge erhöhen. Und auch Shahid Marhum, möge Allah seine Ränge erhöhen. Und seine Kinder beschützen. Sie sind nun in Kanada, aus Syrien nach Kanada. Möge Allah sie vor jener Atmosphäre bewahren und möge er die aufrichtigen Zwecke, für die er gestorben ist, wahren. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر